Der Vertrieb in Frankreich sucht händeringend nach qualifiziertem Personal. Um geeignete Mitarbeiter zu finden, benötigt man neue Rekrutierungsstrategien. Bewerber sind in Frankreich wie in Deutschland über ihre potenziellen Arbeitgeber viel besser informiert als früher. Hinzu kommt, aufgrund des Fachkräftemangels ist quasi ein Rollenwechsel entstanden. Gute Bewerber im Vertrieb in Frankreich können sich heute ihren Arbeitgeber aussuchen. Unternehmen müssen sich geradezu bei ihren Bewerbern statt umgekehrt. Erster Tipp, das ich Ihnen geben kann, um gute Vertriebsmitarbeiter für Frankreich zu finden: fragen Sie nach Empfehlungen. Es steht fest, die Besten der Besten schreiben schon lange keine Bewerbungen mehr. Unternehmen, die heute eine klassische Anzeige in der Tageszeitung schalten, erhalten kaum noch Resonanz. Ist auch so in Frankreich. Also wo und wie können Sie Ihren Wunschkandidaten in Frankreich finden? Es gibt natürlich verschiedene Wege, um an neue Bewerber zu gelangen. Der erste Weg: ich frage mein eigenes Team nach Empfehlungen. Dann habe ich eine belastbare Brücke gebaut. Denn der Mitarbeiter wird nur jemandem vorschlagen, zu dem er auch stehen kann. Der zweite Weg führt über Kunden und Lieferanten in Frankreich zum Ziel. Gibt es dort jemanden, den Sie für Ihr Team gebrauchen können? Können Sie dort jemanden motivieren, sich in Ihrem Haus zu bewerben? Haben Sie Geschäftspartner vielleicht eine Empfehlung oder aus Ihrem Kundenkreis? Zweiter Tipp: benutzen Sie Ihr Netzwerk. Mitarbeiter sind heutzutage Netzwerker. Wenn Sie in Ihrem Netzwerk auch ansprechen, die Chance ist groß, dass der eine oder andere Ihrer Kontakte jemanden kennt, der in seiner aktuellen beruflichen Situation unzufrieden ist, der vielleicht nicht sucht, aber offen wäre für attraktive Angebote. Denn die Mitarbeiter sind Netzwerker heutzutage. Ein Mitarbeiter tauscht sich aus, teilt Informationen in Social Media mit. Lassen Sie daher Ihr Netzwerk wissen, also zum Beispiel über LinkedIn oder Xing, dass Sie kompetente Mitarbeiter suchen. Erwähnen Sie es beim Gesprächen mit Kollegen, im Bekanntenkreis oder auch beim Kunden. Dritter Tipp: sprechen Sie auch in Frankreich gute Kandidaten direkt an. Also ein weiterer Weg, um Vertriebsmitarbeiter zu rekrutieren, ist die Direktansprache, zum Beispiel auf Messen in Frankreich und andere Veranstaltungen. Überall da, wo sich Profis aus der Branche aufhalten. Auch der Zufall sollte eine Rolle spielen. Bereit sein für die Chancen, die sie bieten. Mit offenen Augen durch die Gegend gehen an einer Messe und schauen, wer einem über den Weg läuft. Und erkennen, wer das Team an welcher Stelle verstärken konnte. Also dafür müssen Sie das Potenzial in den Leuten erkennen, bevor diese es selbst tun. Eben das ist es, was sehr gute Recruiter auszeichnet. Wichtig ist auch dabei, dass Sie bei der Direktansprache vermitteln können, warum die angesprochene Person für Ihr Unternehmen arbeiten sollte. Also die Begründung gilt es in 3 bis 4 Sätzen auf den Punkt zu bringen. Üben Sie diese Situation, das baut eventuell Hemmungen ab. Aber insgesamt bedarf es etwas Mut dazu, Kandidaten einfach so anzusprechen und in geeigneten Situationen auch einmal jemandem eine Visitenkarte in die Hand zu drücken. Vierter Tipp: Sie können auch Ihre Vertriebsmitarbeiter online suchen. Also ganz ausgedient hat die klassische Anzeige natürlich nicht, doch sollen Sie diese eher im Internet schalten. Sie lässt sich dort besser steuern, die Wirkung regional begrenzen und messen. Vierter Tipp: Sie können auch Ihre Vertriebsmitarbeiter für Frankreich online suchen. Also ganz ausgedient hat die klassische Anzeige natürlich nicht, doch sollten Sie diese eher im Internet schalten. Also sie lässt sich dort besser steuern, die Wirkung regional begrenzen und messen. Darüber hinaus sollten Sie Jobportale wie zum Beispiel APEC in Frankreich, zum Beispiel Stepstone, Monster oder zum Beispiel Connexion Emploi, die deutsch-französische Jobbörse, nutzen. Auch wenn er aktuell nicht auf der Suche ist, hier hinterlässt der Mitarbeiter sein Profil. Für interessante Angebote ist er meist offen. Suchen Sie zudem bei der sozialen Media nach passenden Mitarbeitern. Die Mitgliederprofile wie bei Xing in Deutschland, also LinkedIn in Frankreich, etwa geben zahlreiche Möglichkeiten, sich über potenzielle Kandidaten zu informieren und diese dann gezielt anzusprechen. Durch die erweiterte Suche können Sie nach Positionen, Branchen oder aktuellen bzw. ehemaligen Arbeitgebern suchen. Das hilft dabei, die Liste potenzieller Kandidaten einzuschränken, um nur mit den wirklich interessanten Kontakt aufzunehmen. Und wer eine Premium-Mitgliedschaft hat, der sieht sogar, wer sich sein Profil angesehen hat. Also Fazit: das eigene Netzwerk in Frankreich.
wird für das Recruiting immer wichtiger. Auch wenn es sich der Mitarbeiter leisten kann, nicht mehr nach einem Job zu suchen, in Frankreich, also ein Vertriebsmitarbeiter, er möchte gefunden werden. Und zwar dort, wo er sich aufhält. In den Business-Netzwerken zum Beispiel, auf Messen und in Foren. Das alles macht das Social Web zu einem wertvollen Instrument im Recruiting. Man muss natürlich Zeit dafür haben, um die richtigen anzusprechen. Es ist und bleibt aber nur ein Weg, über den potenziellen Kandidaten ausfindig gemacht werden können. Also Recruiting in Frankreich heißt, den Personalmarketing-Mix richtig zu beherrschen.